Merkt nicht so ganz hoch. Ja, es kann noch nicht, ich muss da leuchten. Startnummer ist, wie wir uns eingetragen haben, Startnummer. Du bist 3. Oh no. Ei, ei, ei. Yeah, genau. No. Hey, forget this, man. No, those is just. I know, I wrote the checkpoint here. Ah, okay. Yeah. It's the number. For everybody it's different. Check the number. Habt ihr einen Posten hier? Posten 3? Ja, klar. Ja, ist gut. Merci. Irgendwo Posten zum Kurierfahren oder was? Ja? Nein, ein Posten für ein Kurierrennen. Für ein Kurierrennen. Nein, alles gut. Halt. Wir müssen über den Barfüßerplatz. Für die Tageswache. Achtung, Jungs.